Min Geman, das eskaliert. Hallo zusammen, das ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Framix Game Group sind die Jungs, besser gesagt, die ich euch gerne vorstellen möchte. Ihr seht hier oben, das ist eine relativ illustre Truppe, ist etwa seit 2 Monaten auf YouTube aktiv. Wenn wir uns das schnell anschauen, was das Älteste ist, dann sehen wir genau, etwa vor 2 Monaten ist mal ein Intro gedroppt worden. Ihr seht, sie haben mit Battlefield 3 Gameplays gestartet. Ist noch ein bisschen Minecraft dazugekommen. Und da haben wir sogar noch zusammen mit dem Darwin, dem Crown Trooper, eine Runde Team Fortress 2, wenn ich mich nicht täusche. Ja, genau, habe ein bisschen reingeschaut, unterhaltsam gewesen. Kann ich empfehlen, hier mal einen Blick reinzuwerfen und mal ein paar andere Schweizer noch zu lernen. Weil schliesslich gibt es noch nicht ganz so viele, ja, die bekannt sind. Und hier wird Schweizerdeutsch geredet, schweizerdeutsche Videos. Auch merci hier für die Swiss Drivers zu verlinken. Checkt es aus. Das war es von meiner Seite. Viel Vergnügen, macht's gut, ciao zusammen.